Abend nach Matthias Claudius und Caspar David Friedrich. Abgründige Himmel abends, Schlünde voll fließendem Licht, tiefer und tiefere Röte, die golden am Grund aufbricht. Die milde Kühle der Gräser, der wilder grüne Geruch von Bärlauch, Beifuß und Nesseln, der irre Fledermausflug vor der verlodernden Ferne, die langsam niederbrennt. Deutlich werden die Sterne Zeichen am Firmament. Die ärmsten Geräusche wachsen über ihren Ursprung hinaus. Eine vereinzelte Kiefer klagt sich am Abendwind aus, als wird eine Tür geöffnet, zögernd einen Spalt und ängstlich wieder geschlossen. Die Nacht kommt und ist kalt. Ihre Krallen schärft die Katze an der Regentonne nach. Die Sperlinge atmen flacher und am Sparren am Scheunendach. Die Augen der Katze glimmen die Hopfenwand hinauf. Ein Vogel schreit vorm Tode und der Mond geht auf.